So, jetzt, los geht's. Hallo Los zusammen. geht's. Hallo Es zusammen. geht. Also ich spiele Montag, ich muss noch Challenge machen. Mir egal, was du machst. Ist Mir gut. auch. Das ist doch schön. Ist von mir scheißegal. B9, Ich hab schon Emo gelesen, das ist der Emo 5543. Was ist der Emo? Hey, geht euch das auch schon auf die Nerven? Wir feiern Weihnacht miteinander. Ich habe es aber noch gar nicht wirklich gesehen und gehört. Also Ich habe bin- echt jedes Mal Werbung, ey. Weihnacht miteinander. Was hat Wir der sind Mitbewohner das letzte behindert. Mal gesungen? Weihnacht mit der Hand. Was? Mit der Hand? Wir schütteln Weihnacht mit der Hand. Aber genau, etwa so. Hey, shit, was machen wir genau? Bomben, hm? B und A. Ich glaube bei A. Ah, ich bin gar nicht bei A. Ah, hat jetzt einfach viel zu viel Holzwände, Mann. Das ist scheiß. Geh weg. Ich mach mal. Oh, wir haben kein Wände. Mule. Doch. Nein, Ah, oder schon? hat er noch gewechselt? Ich hab nicht gesagt. Ja doch, wir haben einen. Ja. Was macht der hier zu? So ein Scheiß. Sie kommen! Down to 10 seconds. Ja, wir werden jetzt sowas von Fresse bekommen. Möglich, ja. Get in! 5 seconds left. Die haben alle Geschütze kaputt gemacht, die haben alle Ich kaputt gemacht. allein bei A. Nice. Ja, wir sind alle noch am Aufteilen. Ich bleibe mal sonst bei Dings. Bei B. Aber ich bin jetzt allein bei B, also easy. Enzo soll zu Ich bin mir allein im Lurken. Ich schaue jetzt gerade raus. Vielleicht Ja, wir sind alle ein bisschen rumsäckeln, Aber wie so es könnte sein, dass sie zuerst bloße unten Hühner. suchen, wie die Blöden. Weil ich habe mich Ja, möglich. unten versteckt und alle abgefangen. Schon. Ja. Mach doch Ich etwas, schaue jetzt gerade Mann. raus und ich sehe nichts im Fall. Wo? Ich weiss nicht im Fall. Bei uns? Fuse. Machen so. Ja, da wären steht vor mir. Ich glaube, bei uns sind sie im Fall. Oh. Oh. Da ist ein Fuse bei Ich uns. überall. Ja, aber er ist der Bruch. Oh, bei uns ist es zurückgegangen. Nice! Komm on, Nein! Goddammit. OpFor has Hier, located rechts von a dir. bomb. Schön. Ist der drinnen, der Typ bei mir? Ah, er ist drinnen bei mir! Draussen ist noch einer im Rauch. Die hinter dir. Draussen. Ja. Also, Was, ich habe ihn OpFor gekillt! has located a bomb. You know what easy. to do. In dem Ich Fall. habe ihn blind gekillt. Nice. Ich habe Blick. nichts gesehen. Ich glaube, ich kann zuschauen. What the fuck? Jetzt müssten wir Replay haben. Ich habe nicht bei dir zugeschaut. Oh, das ist der Blick. Last operator standing. Ist einer verwischt? Ja, random, einfach wird. Was? Mir ist das gar nicht angezeigt. Oh mein Gott. Abgefangen! Ich habe einfach random reingerührt. What the fuck? Mir ist gar nicht Und er ist angezeigt. genau dort gestanden. Da Bist du steht an mir am Solo überschiessen. gewesen? Ja. Ich habe niemanden gesehen. Eben? Ja, aber ich auch nicht. Ich habe einfach random gerührt. Okay. What the fuck? Easy. Wallhack, ja, und so, nicht confirm. Der Rock ist wieder schneller. Also, Twitch Time. Oberarm. Ja, so läuft die Scheiße. Ich meine, es ist Weihnacht miteinander. Mir geht immer das Lied, das läuft die ganze Zeit im Laden. Oh, Wie das soll ist ich das Radio einschalten? Wie geht's? This Christmas. Aha, ja. Ja, irgendwie so. Very first time. Na, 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 na. Ja, keine Ahnung. Zum Glück bin ich nicht so in einem Laden Jetzt gibt's oder so, gerade wenn ich ständig Streik. auf das Radio hören. You need to locate a Meinst du? bomb. YouTube Strike. Ah ja, weil wir so schön gecovert haben, oder? Ja, weißt du, wir haben es so schön gemacht, dass sie dachten, das ist original. Mhm. Original Content Style. Oh, ich hab Gabe. gefunden. Unten, Wo? unten. Located Ganz Ganz unten. unten. Ja. Ah, ich glaube, das Erdgeschoss. Ich hab's schon eine markiert. Ja, ich weiß. Ja, das ist das Aber das ist nicht ganz Erdgeschoss, unten. Ja, und dann ist glaub ich eine oben drauf. Ah, ich bin down. Also jetzt oben und unten, da kann ich ganz rauf schauen. Ah, da ist ein Typ. Ja, gefunden. Nice. Ja. Was? Jede Menge Leute. 10 seconds to go. Fuck, Good ich job. da noch irgendwo Ich glaube, durch. Sauna ist kleiner als oben. 5 seconds to go. Ich Warum ist du warte unten noch. geputzt? Ah, okay. Ich muss Das ist schnell. jetzt ein Weg. Aufpassen wegen Lurker. Hast du Ah es shit, meine vielleicht haben es schon? verwünscht. Ja. Ja, ich gehe zu A. Kamera Da kaputt machen. reinfutzen. Ah, Mach schnell ja. die Kamera kaputt. Wo ist sie schon wieder? Dass du wissen, von wo wir kommen. Das ist die Kamera? Hasi. Okay. Gut, jetzt wissen sie es in dem Sinne auch, aber egal. Was? Ja, jetzt hast du dich grad selber. Ey, der fucking Fuse, Mann. Das ist mir letztes Mal schon passiert. Aha. Und beim Didi auch. Ja, weil ich aber drauf turnt habe. Ja. Fuck. Du musst echt warten, bis es fertig ist. LOL! Wow, ist Gerade gerade schon Dings einer mit dem drin. Dran. LMG. Einer ist da drinnen. Aber er liegt am Boden. Der mit dem LMG ist nearly dead. Fuck, keiner gesehen, Gott. Einer links im Ecke. Von dir aus rechts. Schön. Da ist einer. Da kriecht einer rechts von dir. Ist einer am Kriechen. Vega! Ja, ich weiß nicht, dass du mit mir redest. Ja, rechts! Ja, ich und der Roger sind tot. Rechts! Rechts! Ja, dort, hinten. Ja, da blüht es, aber ich weiß nicht. Einer down. Einer von ihnen liegt am Boden. Ja. Unten dran, du Idiot. Ja, genau. Activating shock drone. Ich schaue diesem zu, gell? Ah nein, das war nicht deiner gewesen. Aber es ist gleich auch geil gewesen, der ist tot. Okay. Yes, ich habe einen Kill mit der Drohne, Mann. Schon? Nein, hast du gar nicht. Der andere hat ihn gekillt. Ah, schade. Ich habe genau in dem Moment abgeschossen. Das Der wäre andere zu hat schön gewesen. Headshotted. Okay. Rechts, links. Ich weiß, wo er ist. Also, ich habe es mal gewusst. Er defused. What? Friendly What? operator remaining. Halbe Leben, ey. Initiated. Protect the Das defuser. gibt's doch gar nicht. Er muss es nur von außen verteidigen. Genau. Genau. Vielleicht nicht so hart Nice. reinscopen. Oh, er liegt am Boden. Oh, nice. One OpFor remaining. Oh, es lebt noch einer. Ja. Auf den kann er jetzt einfach warten, außer dieser geht jetzt irgendwie von oben überraschen. Ja. Jetzt hat er gerade gedacht. Ja, genau. Gehört er mich? Ey? Könnte es meinen. Vor allem versteht er dich. Ah. Jetzt warte, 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 warte. Oh, nice. 4 neutralized. Good job, man. Nietzsche! Nietzsche, Mann. Oh, da ist ein Hammer in der Luft. What the fuck? Das ist Das mein habe Hammer. ich Secondhand gelesen bei ihm. Easy. Das ist mein Hammer. Er vermisst mich. Ja, ich nehme jetzt den Dings, den Mute. Die anderen machen eh nichts. Ey. Ja, ich nehme nochmal Doc, weil ich brauche, glaube ich, zwei Dings. Ja? Zwei Sieg. Lustig mit Ludo. Last Christmas. I Jetzt give you läuft my mir das auch die heart. ganze Zeit nachher, Mann. But the very first day you give it away. So ein Scheiß. Oh Gott, Hauptsache etwas. Ich weiß, das wird sich so gegangen. Ja, irgendwie so etwas ist schon. Man muss Also, ein wenn es um bisschen Lieder fröhlich geht, wenn sein, ihr es mich ist eh nicht Weihnachten, fragt. oder? Ja, ein ja. Fröhliches Lied. I give you my heart, but the very next day you give it away. For free. Nice. Ja. Motherfuckers, don't come near! Dann mach ich mal zu. Sie kommen runter! Ja, ich weiß nicht mal mehr, wo. Sie kommen runter! Das scheiß Ding. Motherfucker. Madriaker. Ah, da Ey, das ist ja noch könnte alles es rein- offen. Ja. Ich bin Haben am sie es Schauen. gefunden, Da hinten, gell? da hinten hat es No, noch no, so, no, no, so eine no. Öffnung. Hast du noch den Jammer da gehabt? Wo? Ah, du, da, dort, wo du durch bist? 5 seconds and counting. Wo? Ja? Ja, Da vorne ist einer. Ja, aber dort, sie können von hinten runtergumpen. Location secure. Nice. Also, Ich mach da mal euch die Wände noch besser. Ja. Ich lade hier offen. Ah nein, oben können sie auch noch kommen. aber da. Warte, ich geh gleich so machen, ich geh gleich so machen. Ich mach wieder die YOLO. Nicht so machen wegen. Nein, ich mache überall ein bisschen Wände. Also ja, auf meine Tür, weißt Hast du noch Wände? du. Ja. Ich bin down! What the fuck? Nein. Sie wo sind bist durch den Haupteingang gekommen. du? Okay. Aber ich glaube, es einem noch recht mitgegeben. Ja, da kommen jetzt zwei Stück. Hast du oben noch können zumachen? Nein. Ich bin gerade vor dem Eingang gewesen, der hat's geöffnet. Termit. Ich hab noch versucht, so gut zu schiessen wie möglich, und dann hat's mich mögen. Nice. Vega, gibst du Bescheid, wenn sie bei dir kommen? Ja. Ich bleib mal drinnen. Ja, ich Hey, wo eher bei schaust dir. du? Entschuldigung. Ich schau jetzt bei dir. Schießt einem durchs Holz durch. Ja. Ja, aber noch nicht. Wieso hast du schon 51 in deiner P90? Kannst du mir das erklären? Keine Ahnung. Eine im Magazin. Dort ist einer. Ja, gerade rechts Sehe ist nicht. es gesehen. Nein. Mir Rechts zeigt es ist nicht. nicht. Füßchen. Ah, dort ist noch Teammate. Da habe ich gerade hinter dem Dings geschaut. Kannst du Kameras abchecken? Bitte. Ja, die Wichtigen sind weg. Ah, okay. Ich sehe nichts. Ah, da draussen ist etwas. Ja, Ja, sie Termit, jagt. genau. Ist gut, ist gut. Ich kann rechte Seite. Drei! Ja. Ich kann rechte Seite. Sehe ich nicht? Teammate stirbt, sind wir am Arsch. Ah, ist down. Wir sind am Arsch. Random Bombe! Was ist Schule Nein, einfach? nicht genutzt. Okay. Ich meinte, du schmeißt sie in meine Richtung. Nein. Ja, spielt auf Retake. Ja. Ja, bei mir. Vega schaust gerade allein. Ja. Ah, fuck, hab ich gesehen bei mir. Bei mir bei der Tür, Holz, also Rechte Seite. Doppeltür. Mega. Rocco. Ja, dort. I am dead. What the fuck, okay. Du hast noch einen Störsender. Wo steckst du? Mann? Oh, Laser. Ja, die Seite, dann ist er, glaub ich, weg. Nein. Aber jetzt, wie dieser stirbt. Bist du eigentlich die ganze Zeit im Boden? Jetzt geht's schon, ja. Voll OP tut. Was ich herausgefunden habe, wenn er die ganze Zeit am hin und her wechseln zwischen den, dann steht er und ist nicht reingescoped. Hä? So schau, als Zuschauer, gell, kannst du ja wechseln, weißt du, zwischen Kamera oder zwischen anderen People. Wenn zum Beispiel der Rocca lebt, dann hast du echt immer 5, 5, 5 und dann ist der. Du siehst kurz, wie der Rocca steht, herhockt und Aber nicht zielt. so ein Anzeigebug ist, meinst Ja, du, oder was? also- Ja. Du siehst nachher drüber und er ist am Zielen, du hast viel die grössere Sicht dann. Ah, okay. Ja, genau. Als Zuschauer meinst du, oder? Ja, es ist wie, wenn die Kamera tut weh. Aber weißt, du tust nur hin und her wechseln die ganze Zeit, du schaust nicht lang. Use your drone. Ja. Weil irgendwann schaust du halt wirklich zu, sozusagen. Aber wenn du die ganze Zeit hin und her wechselst, dann schaust du anders rein, siehst. Also, du musst echt mal ausprobieren. Nein, hat geschossen. Einfach immer 5 spammen, oder was? Ja. Oder Nein, ja. D. Ah, da ist einer. Ja, fuck, Ja, ich hab mich Bombe verwünscht. drunter, ja. Ist eine Ich drunter? glaube sogar die Das eine. kann ich gesehen. Ah, er Ja. hat beide, ja. Absolut. Nice, kannst nicht rein. Mikrowellen hin. Die ist doch gemutet. Nein. 10 seconds. Ja, bleibst da. Ich sehe dich eh nicht. 5 seconds to insert. Ah nein, es sind beide Bomben drunter, gell, ja. Ich könnte von oben. Ich kann von oben reinfusen. Located a bomb. Make your way to Sind beide drunter? Das habe ich gar nicht gecheckt. Ja. Okay. Kamera down. Nice. Oh. Also ich gehe Erdgeschoss und tu dann reinfusen. Ah, oder vielleicht sogar einen weiter oben. Ich gehe Erdgeschoss und dort Ah nein, reinfusen. Erdgeschoss sind sie ja. Oh mein Gott. GG. Da mal reinfusen. Da. Warte schnell, Nein, Rocco, nein. ich kann schnell schauen, ich kann schnell peeken zuerst. Ich gehe oben rein. Da ist eh niemand. Es ist niemand da wieder. Oh, hoppla. Ich kann im Fall einfach rein, es ist niemand da unten. What the fuck? Die sind nicht da. Ah, ich kann da nicht fusen. Die sind nicht... Du musst gar nicht... Wo bist du? Ah, warte, ich kann ja da. Ja, Es ich kann ist sie ja niemand gleich da killen. unten. Ja, aber es ist niemand da unten. Easy planten. Dann Warte, was sind sie? Ich plante Asi. Oh mein Gott, habe ich mich jetzt erschrocken, Mann. Bei B sind wir, gell? Fuck. Die sind beiden Orten nicht. Bomb defusion Also jetzt haben sie mich zwar initiated. verwünscht. Protect the defuser. Ich gerade am Fenster plantet. Die können nicht diffusen. Scheiße, ich bin down, einer ist draussen. Gehen hinter die Reifen, gehen hinter die Reifen, gehen hinter die Reifen. Was? Aber da... Ja, What? Ich bleibe von draussen. Ja, okay, der hat von oben runter geschaut. Lol, der macht das alle kalt. Einer ist dort gerade. Wo? Rechts. Ja, dort. Er ist Links. Ah, One fuck! friendly operator Hey remaining. Kollege, ich hab so geil plantet, jetzt kann das gedeffen. Er ist eh grad fertig. Oder? Ja, wenn jetzt einer defuse ist, ist fertig. Ah, Hostile bomb What the fuck? defused. Mission successful. sie sind nicht Fail? entschärfen. Nein. Ah! Haben die zum ersten Mal gespielt oder so? So geil. What the fuck? Okay. Ja, danke Ja, fürs easy Zuschauen. win. Ja, merci. Aber hey, das Replay muss ich nochmal schauen, weil ich habe wirklich gemeint, auf meinem Schirm, ich habe mit dem Twitch-Karelli verwirrt. Nein, also ich, ja, Nein, du, der andere hat ja gerade auf ihn geschossen. du hast Ja. geschossen, aber in dem Moment hat der andere auch geschossen. Schade, Mann, das ist genau das Timing Machen wir gerade gewesen. noch einen. Ja, machen wir Ja. noch einen. Also, hey, Also, aber schön schon raus. zusammen.